Vom Leu und vom Has. Vor vielen tausend Jahren haben alle Tiere noch friedlich miteinander gelebt. Sie haben nie gestritten und einander auch nicht aufgefressen. Aber einmal ist ein neues Tier auftaucht. Das ist grösser und stärker als alle anderen. Und das ist der Leu gsi. Der hat sofort mit allen Krach angefangen und sogar ein paar tötet. Die anderen Tiere sind wütend über den Leu, aber sie konnten nichts machen, weil er halt stärker war. Einmal hat der Leu alle Tiere vom Land zusammengerufen und verkündet: Von jetzt an bin ich euer König und der Schakal da ist mein Minister. Ihr alle aber sind meine Untertanen. Drum muss jeden Abend ein anderes Tier mir etwas Gutes zu essen bringen, sonst mache ich euch allen den Garaus. Habt ihr verstanden?